So, Sali zusammen, habt ihr einen schönen Montag gehabt? Ich jedenfalls nicht. Aber egal. Danke an dieser Stelle übrigens für 300 Abonnenten. Der Grund für das heutige Video ist ganz einfach das. Oh, ja. Ihr habt sie sicher gesehen, die McDonalds-Werbung. Und wenn ihr sie nicht gesehen habt, dann sehen ihr sie sicher demnächst. Sie kommt nämlich ganz oft vor Videos auf YouTube. Man kann sie zwar nach 5 Sekunden überspringen, aber mir hat sie recht Eindruck gemacht und darum habe ich sie bis am Ende gesehen. Und darum habe ich herausgefunden, dass es von McDonalds ist. Wie auch immer. Wenn wir jetzt mal außer Betracht lassen, dass das von McDonalds ist, muss ich klar und ehrlich zugeben, das ist eine der besten Reklamen, die ich je gesehen habe. Vorher habe ich Werbung gesagt, jetzt sage ich Reklame. Gibt es da einen Unterschied? Egal, wir müssen nicht jedes Mal eine deutsche Stunde machen, das haben wir schon beim letzten Video gehabt. Aber wie auch immer, ich weiß nicht, wie Werbung gemacht wird, aber diese Werbung ist auf irgendeine Art einfach ein Blickfang. Versteht ihr, was ich meine? Die Musik, das macht sie einfach attraktiv fürs Auge. Musik, Auge? Ich sag mal besser Ohr. Aber sie ist halt von McDonalds und das steht ja immer wieder in der Kritik, wie sie so ungesunde Produkte verkauft. Tatsächlich ist es in der Schweiz seit einigen Jahren verboten, Werbung für etwas zu machen, was süchtig machen könnte. Allerdings sind die Produkte so definiert, dass es einen spezifischen Suchtmittelstoff in ihnen drin haben muss. Das ist bei McDonalds nicht der Fall. Anders als Zigaretten, Alkohol oder Drogen besteht McDonalds Food nicht aus Stoff, was süchtig machen. Ist offenbar so, ich habe mich da mal ein bisschen eingelesen in die Statuten von McDonalds und es hat wirklich nichts drin. Das zumindest laut der Webseite, deren ich aber zumindest noch glaube. Trotzdem möchte ich die Frage jetzt mal in den Raum werfen. Findet ihr es okay, dass wir für so etwas, was der Gesundheit schädigt, da müssen wir nicht darüber diskutieren, Werbung machen dürfen? Wir kennen ja die ganze Geschichte aus den Vereinigten Staaten, wo Kinder richtig dick geworden sind, weil sie zu viel von McDonalds gegessen haben und unter anderem 15 Happy Meals pro Tag benötigen, um satt zu werden. 15. Wann geht's zu essen, Mami? Nein, offenbar noch nicht. Tatsächlich haben aber verschiedene politische Gruppierungen in der Schweiz schon probiert zu erreichen, dass auch McDonalds oder andere Fastfood-Ketten keine Werbung machen dürfen. Tatsächlich haben bis jetzt mehrere politische Bewegungen in der Schweiz probiert zu erreichen, dass McDonalds und andere Fastfood-Ketten keine Reklame machen dürfen. Tatsächlich haben sie schon verschiedene. Das macht mich wahnsinnig, der Satz. Das macht mich wahnsinnig. Das macht mich wahnsinnig. Sagen wir es anders. Es haben schon mehrere Personen in der Schweiz probiert zu erreichen, dass McDonalds und andere Fastfood-Ketten keine Werbung mehr machen dürfen. Hey, geht doch. Jetzt tun wir nur noch andere Personen durch politische Gruppierungen ersetzen und dann kann ich den Satz gerade nochmal probieren. Bis jetzt aber mit wenig Erfolg, das muss man zugeben. Aber die ganze Werbung von McDonalds, die unten übrigens verlinkt ist, hat das Ganze nochmal ein bisschen ins Rollen gebracht. In den Kommentaren unter dem Video ist nämlich eine regelrechte Diskussion entfacht, ob man auch wirklich solche Werbungen machen darf. Tatsächlich hat die Werbung aber, weil sie wirklich gut ist, und das müssen wir einfach zugeben, ein bisschen mehr Likes als Dislikes. Aber sie hat auch viele Dislikes. Mir nimmt es einfach Wunder, was meine Community, wenn man das bei 300 Abonnenten schon so sagen kann, darüber denkt. Geht ihr zu McDonalds? Schmeckt es euch? Und findet ihr, es braucht überhaupt so eine Reklame? Ich meine, McDonalds kennt einfach jeder. Das Ziel von der Reklame ist natürlich ganz klar, mehr Gäste in McDonalds zu locken. Aber denkt ihr, es bringt McDonalds etwas? Und wenn ja, denkt ihr, das ist die richtige Art, Kunden zu gewinnen? Ich bin mega gespannt auf eure Meinungen. Ich persönlich habe hier keine eigene Meinung. Ich finde, man sollte einfach das machen, was die Mehrheit will. Das finde ich meistens. Wie auch immer, für irgendetwas ist die Kommentarfunktion ja da. Darum bitte aber, ich lese alles durch. Damit sind wir auch eigentlich schon wieder am Ende. Ich kann nur noch ein bisschen über den Hintergrund erzählen, weil der hat sich ja in den letzten 3 Videos jedes Mal geändert. Das liegt daran, dass ich momentan noch dran bin, den idealen Hintergrund zu suchen. Vermutlich bleibt es aber da. Aber ich werde noch ein paar Poster und so weiter aufhängen, damit es ein bisschen lebendiger daherkommt. Ansonsten wünsche ich euch noch einen Daumen nach oben. Nein, ich wünsche euch einen schönen oben. Ihr wünscht mir bitte... Nein, ihr gebt mir bitte einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Wenn es euch nicht gefallen hat, gebt mir bitte auch einen Daumen nach oben, damit ich sehe, dass es euch nicht gefallen hat. Und schickt mir vielleicht noch Vorschläge, was ich besser machen kann. Das interessiert mich immer persönlich am meisten. Und damit wünsche ich euch noch einen schönen Abend.